Hi Leute, was geht? Heute spielen wir ein Spiel, was mit Zombies ist und abknallen, okay? Ich bin sicher. Ich muss kurz meinen Namen eingeben. Schreibt mir in die Kommentare, wie ich heiße. Also wer es weiß. Wenn an dieses Video Matteo und Seravan, vielleicht auch Yassin geht. Die einzigen, die es sich schreiben sollen, ist Amir, Yassin, Seravan und Matteo. Die wissen ja schon meinen Namen. Und alle, die meinen Kanal anders gucken, außer Seravan, Matteo, Amir und Yassin. Die sollen nicht, aber die anderen sollen meinen Namen schreiben, die sie überhaupt kennen. Oh, Alter, what the fuck? Alter, okay. Ich kicke ihn mal schön weg. Schon mal wegkicken. Bam. Vielleicht soll ich mal ein paar Zombies im Kopf abschießen. Bam. Ich gebe mal ein Pump. Ey Leute, soll ich mal ein paar Leuten Headshots geben? Sorry Leute, wegen meinem Husten. Und Leute, ich habe auch ziemlichstens mit TikTok angefangen. Was heißt angefangen? Ein bisschen länger hatte ich schon TikTok. Und ich heiße Galaxy_Kio. Ja, ihr wisst ja schon. Warum sage ich das überhaupt noch? Und ich habe einfach ganz normales Galaxy-Profil. Ja, Leute. Okay, Leute, Tag 2. Okay, ich versuche mal diese Runde wieder zu gewinnen. Ich muss mal Dings da. Ich gebe dir jetzt mal richtigen Headshot hier. Alter. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Digga, wie brutal ist das Spiel, Alter. Ja, okay, warte. Ah. Digga, ich bin sprachlos, Alter. Bam. Bam. Ja, okay, wieder gewonnen. Let's go. Wir haben gewonnen. Ey, Leute. Ich sag keine Beleidigung mehr. Ich entscheide mich auch keine Beleidigung mehr zu sagen. Ich glaube, mein YouTube-Kanal wird nur schlechter, weil ich Beleidigungen sage. Weil Beleidigungen sind nicht so schön. Ist so, Leute. What the fuck? Digga, bei mir hat es gerade komplett geknallt, Alter. Bam, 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 bam. Das stecht ich ab. Ich will nicht mehr vom Auge, du Motherfucker. Verpiss dich, du Wurm. Junge, warum muss ich immer Beleidigung sagen? Ich habe ja keinen Bock, Beleidigung zu sagen, aber keine Ahnung. Bam. Oh mein Gott. Habt ihr das gerade gesehen, Leute? Digga. Ey Leute, ich versuche mal so lang zu sagen, wie es geht, okay? 3, 2, 1. Oh, Leute.
Leute, das war's jetzt. Und wie lange war's? Ey Leute, ich hasse das irgendwie. Oh mein Gott. Junge. Ja, dieses Spiel ist brutal, Alter. Bam. Fuck. Oh. Ich schaffe sie nicht abzuklären. Wenn ihr Part 2 wollt. Digga, was ist da draußen, Alter? Oh mein Gott. Let's go. Digga, ich hasse das. Let's go, let's go. Ich bin tot. Ey, Leute. Ja, let's go, let's go, let's go. Ey, Leute, was? Oh mein Gott! Digga! Ey, Leute, damit verabschiede ich mich jetzt auch. Tschüss, Leute. Ah, warte. Was? Tschüss, Leute.